Andi, das ist aber echt ein mieser Scheiß hier auf eurem Acker mit dem Regen, oder? Ja, und vor allen Dingen die faulen Kartoffeln, die durch den Regen entstanden sind. Echtes Problem. Es gab richtig fetten Starkregen. Das ist der Grund, warum der jetzt hier wirklich mit so einem knappen km/h über den Acker tuckert. Wie läuft es denn? Geht schon schwer, es ist noch relativ nass, aber es wird, denke ich. Wir haben jetzt für heute 500 Tonnen Kartoffeln hier aus dem Boden rausgeholt. Aber ich glaube, Andi, 10.000 Tonnen schaffen wir heute noch, ne?